Quand on prend une pierre comme ceci, comme Hamlet notamment, on a toujours l'impression de dire, s'il y avait une œuvre d'art là-dedans, Wenn man einen solchen Stein betrachtet, dann wäre er für uns eine Skulptur, wenn es zwei Augen, eine Nase und einen Mund gäbe. Aber die Kunst der Alten stellt nie ein Individuum dar. Nie wird etwas personalisiert, weder Tier noch Mensch. Wenn man genau hinschaut, sieht man Dutzende von Darstellungen. Alors, cette difficulté-là m'est apparue au premier abord. Je me disais, si c'était une œuvre d'art, il y aurait une œuvre d'art et pas 36. Ich sagte mir, wenn das ein Kunstwerk ist, warum gibt es dann nicht nur ein Motiv, sondern gleich Dutzende? Ich habe mehrere Jahre gebraucht, um mich davon zu überzeugen, dass es sich nicht um Zufälle handelt. Denn die Alten haben versucht, alles wie einen Zufall der Natur aussehen zu lassen, so dass man sich fragt, handelt es sich um ein Spiel der Natur oder um ein Werk des Menschen? Was würde ich tun, wenn ich versuchen würde, mein Werk in der Natur zu verbergen? Und genau so funktioniert die Kunst des alten Volkes. Für sie gibt es eben kein leeres Blatt. Dieser Stein ist so bearbeitet worden, dass man auf den ersten Blick nicht bemerkt, dass er bearbeitet wurde. Man denkt zuerst, das hier muss ein Zufall sein, das hier auch. Aber die Natur graviert keine Steine, die Natur formt keinen Stein auf diese Art. Hier aber versucht man, in der Bearbeitung die Zufälligkeit der Natur nachzuahmen. Hier gibt es also eine Absicht, die der unseren genau entgegengesetzt ist. À l'opposé de tout ce que nous pourrions considérer, nous, au XXe siècle, comme valable. Um einen bearbeiteten Feuerstein zu erkennen, muss man zuerst die Feuersteine studieren, wie sie in der Natur vorkommen. Robert Garcet hat alle Feuersteinschichten des Maastrichtien in einem detaillierten Plan genau dokumentiert. Eine wissenschaftliche Pioniertat, die immer noch auf die Anerkennung durch die Universitäten wartet. Jede Feuersteinbank hat ihre ganz eigentümliche Färbung und die einzelnen Feuersteinknollen eine ganz bestimmte Morphologie. Jede einzelne Bank ist durch spezifische Wachstumslinien gekennzeichnet, die alle nach oben zeigen. Diese Wachstumslinien geben den Feuersteinknollen ihre besondere Gestalt. Dabei gibt es oft radikale Unterschiede zwischen den Bänken. Die Feuersteinknollen ahmen den Formenreichtum der belebten Natur nach und lassen sich wie diese in Arten ordnen. Für Robert Garcet ein weiterer Beweis, dass der Feuerstein in seinem Wachstum eher den Gesetzen des Lebens folgt als den Gesetzen der unbelebten Natur. Feuersteine sind lebende Steine, keine Sedimente, sondern Fossilien urtümlicher Lebensformen. Alors nous pouvons rouler celui-là et je me suis aperçu que au-delà de la cellule, mir wurde klar, dass es jenseits der Lebensformen, die auf Zellen aufbauen, andere Lebensformen gab, die nicht auf der Zelle basierten und trotzdem lebendig waren. Diese Lebensformen ohne Zellen habe ich Gastarajo genannt. Das heißt, ein Ding, das verdaut und nicht ein Organismus, der verdaut. Diese Gastarajos sind die erste Erscheinung des Lebens auf diesem Planeten. Sie sind viel älter als die Zellen. Diese Phänomene reichen 2,5 Milliarden Jahre zurück. En effet, nous pouvons retrouver ceci, ces phénomènes gastérans, nous pouvons les retrouver jusque dans les schistes cristallins, c'est-à-dire en gros à 2,5 milliards, 3 milliards d'années de nous. Donc avant le primordial et bien entendu avant le primaire, le secondaire, etc. Voici des phénomènes gastérans, voici hier ein paar Beispiele für Gastarajos. Dieser Gastarajo wird von einem anderen Gastarajo absorbiert. Der eine Gastarajo frisst den anderen auf, so ähnlich wie ein weißes Blutkörperchen Fremdkörper frisst. Alors, ce phénomène-ci, nous le retrouvons
en plus concret, en plus spectaculaire, par exemple, avec ceci. Voici Dieselben Phänomene sind noch deutlicher bei diesem Exemplar zu sehen. Dieser Gasteropode ist ebenfalls absorbiert worden. Wenn man den Kortex wegschlägt, dann bleibt im Innern das Fossil, auf dem man überall die Spuren der Auflösung und der Absorption erkennen kann, in Form von kleinen Kristallen. Es sind zwar keine Diamanten, aber es sind dennoch Kristalle, Zeichen der Absorption durch ein Gastarajo. Parce que toutes les cristallisations ne sont pas des cristaux à 1000 francs du gramme. Alors, nous avons d'autres phénomènes de cristallisation, par exemple. Es gibt noch viele Beispiele solcher Kristallisationen. Hier sehen wir eine Ansammlung von Meereswürmern. Diese Würmer haben alles aufgefressen, bis das ganze Holz verschwunden war und sind dann selber wieder von einem Gastarajo gefressen worden. Auch hier zeigen sich überall winzige Kristallschichten, diesmal schöner und leuchtender. Und wir sehen deutlich, wie die Würmer absorbiert wurden. Nous pouvons avoir d'autres phénomènes. Ici, par exemple, et ceci c'est encore plus spectaculaire, nous avons le phénomène Gasteran. Hier ein noch deutlicheres Beispiel. Ein Gastarajo, natürlich wieder eine Feuersteinknolle. Im Innern dieses Gastarajos sehen wir einen Seeigel. Der Seeigel befindet sich in der Mitte und ist teilweise aufgelöst und teilweise kristallisiert. Par exemple, ici, vous voyez la cristallisation, vous voyez la couleur du silex, vous voyez l'intérieur du nautile. Hier sieht man die Kristallisation. Man sieht die Färbung des Feuersteins. Im Innern sehen wir den Nautilus, der kristallisiert wurde. Er wurde kristallisiert, weil er aufgelöst wurde. Wir begegnen hier einer allgemeinen Erscheinung, wie das primitivere Phänomen, das andere auffrisst. Denn im Leben endet jedes Lebewesen im Bauch eines anderen. Und nicht nur die Fische und die Wale haben einen Bauch. Auch das Meer hat einen Bauch. Und der Bauch des Meeres, das sind Milliarden von Mikroorganismen und großen Organismen. Ich habe diesem Phänomen einen Namen gegeben. Wir können es nicht dem Reich der Pflanzen zuordnen, denn es ist viel einfacher. Es ist nicht auf Zellbasis aufgebaut. Deshalb auch kein tierisches Leben. Deshalb ist es notwendig, eine Zwischenordnung einzuführen, zwischen Pflanzen und Steinen. Und die nennen wir das Reich der Gastarajos. Dans le fond de la mer, en volume, ce qui constitue le règne gastéral, ce qu'on retrouve comme gasterajo, vous avez les 9 dixièmes ou 90% du volume et de la surface des choses digérées, alors que vous avez à peine 10% de Mikroorganismen et d'organismes. 90% der lebenden Materie im Meeresboden besteht aus diesen Gastarajos und nur 10% besteht aus den bekannten und katalogisierten Organismen. Wir kennen noch nicht annähernd die gesamte Zoologie und Botanik. Das Phänomen der Gastarajos gehört zu den wichtigsten Erscheinungen des Lebens überhaupt. Du volume des choses qui ont été absorbées. Donc les phénomènes gastérans sont les plus importants de toute la zoologie. Entre